nach Lindau runter und Bodensee. Also eine richtig schöne Strecke, muss man sagen. Ich verbremse, gucke mal das an. Hackereich fahren oder Reifen blockiert. Ah, so ein Scheiß. Ach, Herrgottsack. Ich muss hier schon aus dem Acker wieder rausfahren. Scheiße. Aber ich bin nicht der Einzige. Guck mal, da ist schon mal einer rausgefahren. Himmelarsch. Boah. Alter, was haben wir dazu gelernt? Bremse bei nasser Straße, Reifen hat blockiert.